Mis Herz, mis alte Herz, ich mag nicht mehr. Bin schon lange nicht mehr rennen. Schlafen. Kinder. Damit Sport ist Schlafen, nicht Rennen. Kinder, ich habe eine Idee, ihr müsst mir helfen. Ihr müsst mir ein bisschen, immer wenn ich so mache, müsst ihr sagen, ja, ist gut, ist gut. Sie, Herr Räuber, schauen Sie, ich glaube, Sie mögen ja nicht mehr so gut rennen. Ich hätte eben eine gute Idee. Und zwar, Sie könnten ja jetzt, wir könnten wie eine Pause machen und ich würde dann da bleiben, gell? In dieser Zeit und Sie könnten ein bisschen Pause, dann können Sie sich gut erholen, gell? Und nach den 20 Minuten, wo Sie so eine kleine Siesta gemacht haben, wäre ich wieder da, versprochen, und dann können wir weiter verfangen. Gell? Und ich renne auch nicht davon, gell? Sind Sie? Wirklich? Sagen einmal, Kinder, tun dir lügen?